Jedes Johr am 5. Dezember is Krampusdag. Und da schlag ich zu. Natürlich net mit der Ruden oder Rasselkedden. Ich bin ja kein Arschloch. Die Leit, die mich sehen in meinem Bezirk, kennen mich schon urlang. Die laden mich auf zig Schnapserl ein. Weil s' wissen, ich bin kein normaler Kramperl, der den Krampustag ausnutzt und seinen Sadismus auslebt, sprich Dutzende Menschen spitalsreif hat. Ich schlag auf Neiweis zu. Ich sauf Schnapsstamperl für Schnapsstamperl. Und jedes leere Stamperl schlag ich mit meinem Pferdehuf hinig. Die Leit, die was mir die Schnapserl spendiert haben, lachen dabei lauthals und sind total glücklich. Ich bin auch kein Kinderschreck. Kinder gibt's keine in die Schnapssäuferlokale, wo mein Pferdehuf zuschlagt. Die Schrappen in meinem Bezirk betreuen Jahr für Jahr am 6. Dezember zum Nikolaustag unser Super-Nicolo, der dicke Joschi. Der is echt lieb zu die Bezirkskinder. Schenkt ihnen die neuesten Handys, Laptops und Schulaufgabenroboter. Und die Kinder wissen das zu schätzen, buseln in Joschi an und schenken ihm in Nikolaus, das muss man sich einmal vorstellen, viele kleine Schokokramperl und Schoko-Nikolauserl, die was schon im August von ihre Eltern geschenkt gekriegt haben, weil sie in die Supermärkte um die Hälfte billiger sind als im Dezember. Aber die Naschkatz Joschi frisst die schimmelweißen Schokokramperl und Schoko-Nikolauserl alle zusammen. Ratzeputz. Wurscht. Der Joschi und ich sind mega schmul. Auf gut Wienerisch gesagt, wir sind warm bis auf die Knochen, ja. Und am 7. Dezember is unser Festtag. Da lutschen wir sie gegenseitig 24 Stunden lang. Der Joschi und ich nennen den Tag schon seit zig Jahren Gegengebläse-Marathontag. Ich geb's ehrlich zu, es ist verdammt anstrengend, stundenlang an Beidel in der Pappen haben, ohne Pause nuckeln und schlucken, nuckeln und schlucken. Und auch für den Joschi ist die urlange Blaserei ein wahnsinniges Strapaz. Dagegen ist Trompetenspielen rund um die Uhr ein Lercherlschas. Egal, Punkt Mitternacht ist unser Blasfest zu Ende. Ja, und dann essen wir zur Stärkung Dutzende Mandarinen und unzählige Ashanti-Nüsse. Dazwischen singen wir im Chor: Ho, ho, ho! Blasen macht froh! Ho, ho, ho! Blasen macht froh!